Luftschloss auf Luftschloss brückt es über die Tiefen hin. Steh! Willst du stehen? Da rückt es wieder aus Augen und Sinn. Boxritt über den Genten, wer dir das glauben mag. Hoch an den schroffesten Wänden mit der Braut und im Rausch einen Tag. Stoßende Falken und Weihen, Trollspuk und ähnlicher Prast. Liebschaften gleich mit rein, oh, du verruchter Fantast. Da segeln zwei braune Aare, gen Süden die Wildgänz ziehen. Und hier soll ich, armer Narre, im Kot warten bis zu den Knien? Ich will fort, ich schwing mich zu Pferde, ich reit mich von Sinn und Verstand, ich stürm übers Meer und werde Kaiser von Engeland. Ja, glotzt nur, ihr Mädels da drunten, ich tu, was ich mag an noch. Was wartet ihr, dumme Tunden? Das heißt, am Ende komm ich doch. Pfer springt vorwärts, rennt jedoch mit der Nase gegen einen Felsblock, fällt hin und bleibt liegen. Es ist Nacht, Sterne blinken durchs Laub, Vögel singen in den Baumkronen, Ein grün gekleidetes Weib geht auf einer Berglehne. Per Günd folgt ihm unter allerhand verliebten Gebärten. Ich heiße nicht wahrer Pär und du bist nicht wahrer eine bildsaubere Dirn. Willst du mich haben? Du bekommst es nicht schwer, sollst nichts zu tun haben mit Nadel und Zwirren, Magst dich mit Speisen nach Herzenslust stopfen, Will dich auch niemals beuteln und klopfen. So buhlt er um die grün gekleidete, Die sich als Tochter des Königs Dovre zu erkennen gibt. Man ist sich schnell einig und reitet auf einer dahergelaufenen riesengroßen Sau nach Dovre.